herzlich willkommen zu einer neuen Folge Thunder Talk. Heute mit dem Stefan und mit mir. Julian. Genau. Und wir wollen euch heute unsere neuesten Umbauten zeigen. Ich würde sagen, sind so ein bisschen ungleiche Zwillinge. Auf den ersten Blick relativ ähnlich, aber wenn man genauer hinsieht, dann doch unterschiedlich. Zuallererst haben wir einmal eine umgebaute Breakout und dann eine umgebaute Fatboy als Basis. Genau, man sieht eigentlich auch schon ganz schön, obwohl der Umbau mit relativ ähnlichen Teilen gemacht wurde, haben sie halt eine komplett unterschiedliche Linie. Die Breakout von Natur aus immer etwas länger, etwas schmaler und die Fatboy eben, ja, wie der Name schon sagt, hallo, da bin ich. Ein bisschen fetter, genau. Genau. Ich finde auch immer gut, also die Breakout ist halt an sich generell einfach ein bisschen moderner und die Fatboy ist halt wirklich noch klassisch, ne? Mit der verkleideten Gabel. Der klassische Cruiser. Genau, fetten Tank und die Fatboy halt immer die Breakout immer einen Ticken moderner. Bei beiden Maschinen, die wurden sehr aufwendig umgebaut. Wir haben bei beiden Maschinen den Rahmen mitgepulvert. Also auch hier ist der Rahmen komplett schwarz-matt geworden, also generell das ganze Finish ist schwarz-matt. Was halt super aufwendig ist, weil das ganze Motorrad einmal dafür zerlegt werden muss. Um das so ein bisschen mal darzustellen, dass die Leute sich was darunter vorstellen können. Wir haben das hier mal vorbereitet, so einen kleinen Vorher-Nachher-Vergleich. So haben beide Motorräder zwischenzeitlich einmal ausgesehen. Genau. Also einfach um den Rahmen zu pulvern, muss wirklich die letzte Schraube verschwinden. Alle Kabel müssen gezogen werden und es muss ja nachher auch wieder dann beim Zusammenbauen auch wieder alles neu verlegt werden. Also Kabel, Lager, alles muss wieder... Und leider Gottes haben wir halt den Anspruch, dass das auch so wieder zusammengebaut ist, wie es irgendwann mal vom Werk aus kam. Ja, genau. Ansonsten, welche Teile haben wir noch verbaut bei den Maschinen? Wir haben unsere Einarmschwinge verbaut, damit wir halt hinten das große 21 Zoll Rad fahren können. Hier haben wir uns für das Spoke-Design entschieden, in B-Color Cut und nachgesetzter Kante. Durch die Einarmschwinge sieht man halt nochmal komplett das Raddesign, was natürlich echt in der Größe auch sehr mächtig ist. Genauso wie vorne haben wir uns dann für 23 Zoll entschieden. Ist natürlich auch super mächtig, ne? Auch mit der großen Bremsscheibe, das macht schon ordentlich was her. Die Breakout kommt ja schon mit nicht ganz kleinem Vorderrad. Genau. Und da muss man einfach dann nochmal was tun, ne? Ja. Damit die Maschinen auch schön flach stehen im Stand, haben wir hinten ein verstellbares Fahrwerk verbaut und vorne sind beide Maschinen auch tiefer gelegt. Nochmal schöne geduckte Haltung. Bei der Fatboy würde ich jetzt mal, also es sind die gleichen Rädermaße verbaut. Trotzdem ist es halt eine stärkere Veränderung. Ja. Ja, weil die Fatboy von Haus aus halt mit diesen kleinen, bulligen Rädern kommt, ist das natürlich jetzt der größere Sprung. Und trotzdem erkennt man halt immer noch durch das kürzere Gabelrake bei der Fatboy, dass es immer noch kompakter wirkt. Genau. Und auch wir haben zwei verschiedene Bugspoiler genommen. Einmal den langen, wie hier an der Fatboy, und den etwas kürzeren an der Breakout. Und auch dadurch wirkt das nochmal ganz anders. Ne? Auch durch den Gabelrake logischerweise. Ja. Aber bei der Fatboy halt auch nochmal ein bisschen kompakter dann. Genau. Ja, für eine entspannte Sitzposition haben wir eine Fußrastenanlage von uns verbaut, allerdings ohne Vorverlegung. Und bei der Fatboy haben wir den originalen Lenker beibehalten. Wir haben den nur schwarz gepulvert und unsere Old-Style-Riser verwendet. Und bei der Breakout ist sogar der originale Lenker geblieben mit den originalen Risern. Alles einfach nur in schwarz-matt. Genau. Schön stimmig. Genau. Fußrasten hat sie ja schon ab Werk. Genau. Da ist nur eine etwas schönere Anlage dran gekommen. Ja. Und bisschen auch weniger Blech, bisschen mehr Alu. Genau. Bei der Breakout ein bisschen dunkler noch gehalten. Und hier an der Fatboy halt mit unseren Alu-Griffen und Fußrasten halt nochmal ein bisschen mehr Akzent, was halt auch ganz gut zu den Emblemen passt, weil da sind die halt auch wirklich noch in Silberchrom geblieben, was halt dann immer noch so ein bisschen... Genau, grundsätzlich das Original-Tank-Emblem einfach als Akzent gelassen. Passt hier sind wir bei einer kompletten Custom-Lackierung. Genau. Ja, Motor bei beiden Maschinen, Serie eigentlich in Chrom. Ja. Das haben wir jetzt leider nicht auch noch vorbereitet, einen kompletten zerlegten Motor. Ja. Fürs nächste Mal. Aber auch da, tatsächlich jeder einzelne Motordeckel muss angefasst werden. Beide Maschinen haben komplettes Chromfinish ab Werk. Wenn man diese Optik erzielen möchte, dann muss man da tatsächlich die große Hafenrundfahrt buchen. Aber dann kriegt man auch dieses stimmig schwarze, böse Finish. Ja, genau. Wirkt halt wie eins dann einfach. Ne? Genau. Das ist schon echt gut.
Ja, dann haben wir hinten unseren Steel-Heckfender verbaut mit eingearbeiteter Beleuchtung, passender Sitzschale dazu, die auch unterschiedlich beledert sind. Bei der Fatboy haben wir den Originaltank ja belassen und bei der Breakout haben wir dann den Stretch-Tank genommen, deswegen auch die etwas andere Sitzschale. Genau. Passt ja auch wieder zu der gereckten Form der Breakout. Zum Heckfender noch mit 2-Personen-Zulassung natürlich, wie man auch an den Fußrasten sieht, das ist auch von beiden Kunden gewünscht. Das wird also auch benutzt. Ja, passt natürlich auch wieder gut mit dem höhenverstellbaren Fahrwerk, hat man da einfach mehr Möglichkeiten und muss nicht auf die 2-Personen-Tauglichkeit komplett verzichten. Genau. Ne, sind ja auch bei beiden Maschinen dran, also hier sieht man ganz gut die Sozius-Rasten. Das wird wohl auch genutzt werden. Genau, und halt immer im gleichen Design dann zu den Griffen und den Fußrasten, um das halt stimmig zu halten. Damit man auch komplett die Hinterradfelge sieht, wie vorhin schon erwähnt, Einarmschwinge, aber dann natürlich auch eine gekürzte Krümmeranlage in Verbindung mit Jekyll & Hyde, damit wir dann halt auch einen ordentlichen Klang haben. Wenn man das Rad verbaut, ich glaube, das möchte man einfach nicht verdecken, egal durch was. Genau, ja, also kürzer muss es auf jeden Fall sein. Ja. Genau. Ja, abgerundet bei beiden Maschinen noch durch so Feinheiten wie die Deckel. Hier ist es unsere Torque-Serie verbaut, bei der Breakout die Drill-Serie. Findet sich halt dann auch immer wieder beim Luftfilter, Zündungsdeckel, Kupplungsdeckel, alles so ein bisschen aufeinander dann abgestimmt. Ja, bei der Fatboy, die hat ja original auch schon die fette gecoverte Gabel, natürlich komplett schwarz gemacht. Und bei der Breakout musste man einen etwas anderen Weg gehen, die Gabelrohre DLC beschichtet, um eben auch den Teil, der noch eintaucht, schwarz zu bekommen. Anders technisch ja gar nicht machbar. Ja, und dann sind sie eigentlich auch von vorne bis hinten einmal durchgeschwärzt. Genau. Ne? Also wir hoffen, wir konnten euch das so ein bisschen näher erklären. Wie gesagt, also sind auf den ersten Blick sehr ähnlich, aber haben halt dann doch ein paar Unterschiede im Detail. Die haben wir euch heute dann mal ein bisschen näher gebracht und genau. Ansonsten sehen wir uns dann beim nächsten Thunder Talk. Dankeschön, Dankeschön. Ja. Bis demnächst. Bis dann. Tschüss.